So, habedere, Leit. Weiter geht's bei Assassin's Creed. Pass auf. Wir marschieren gleich mit rein zum nächsten Auftrag. Seid gegrüßt, Altair. So, seid gegrüßt. Was gibt's? Al-Mualem nannte einen weiteren Namen. Dieser lautet Sibrand. Ich kenne den Mann. Er ist der neue Magister des Deutschen Ordens, residiert im venezianischen Viertel und ist der Hafenmeister von Akkon. Ich gehe sofort ans Werk. Ihr solltet euch auf die folgenden Orte konzentrieren. Die Docks im Osten zwischen den Schiffen und Mannschaften. Die Kapelle im Nordosten bei der Kreuzung, die den Hafen überblickt. Und der Norden vor dem Johannestor. Das ist sehr hilfreich. Vielen Dank für euren Rat. Altair. Ja, Rafik? Ich muss mich wohl entschuldigen. Wofür? Dass ich euch nicht gänzlich vertraut habe. Nein, es war mein Fehler. Ich stellte mich über unser Credo. Ihr schuldet mir nichts. Wie ihr wünscht, mein Freund. Geht in Frieden. Also kurz gesagt, ich muss in den Norden. Hat er gemeint. Das heißt, dann hops ma in den Norden. Wo geht denn außi? Weiter auf Norden. Na, wart einmal. Da drum? Bei da unten war ich, gell? Die da versteckt. Geh mit um. Wen schunden's da? Mir wurscht. Und wir befinden uns in Akkon, oder? Oder Damaskus? Weiß gar nimmer. Ich glaub, dass Akkon war. Hier dürft ihr euch nicht aufhalten. Ja, jammer da. Das Türmchen. Altair, schaffst du das? Schon, oder? Mit Mühe und Not kann das hinhauen. So, die Pfeife da rum. Schert euch fort. Schert euch fort, dann nicht so viel Worte. Dafür wirst du So, was spricht da? Ein Ziel, jawohl. Ziel, ich komme. Ein Fahndl. Nein, mag ich nicht haben. Bin im Streik. Zutritt verboten. Zutritt verboten. Hinfort mit euch! Du, geh du schleich einmal. Ein Sauschmatz. Da ist er. Gibt ein Problem oder was? Dann geht davon. Wer möcht was? Geh du schön. Komm, treib dich da rüber. So, schert euch. Du gehst mit oben. Und du deine Pfoten weg. So schnell werde ich nicht aufgeben. Haben wir noch nicht, gell? Leberhaken. Hat der die Axt gebrochen? Noch nicht. Aber jetzt hat er genug, sieh. Da hängt er. Freund der Nacht, wie schaut denn aus? Ich hörte, ihr erkundigt euch nach Sibrand. Karam hat etwas herausgefunden, das euch bestimmt interessiert. Ihr solltet ihn suchen, wenn ihr es haben wollt. Sucher, das hat Renner. Wieder der letzte Depp. Hallihallo. Das war schon mal nix. Nun, warum tut er das? Altair, Berlung, wenn ich bitten darf. Geht, Bauer, bevor ich euch Ja, Mann, geh schon. Ihr wollt es? Ich habe es! Ja, guten Tag, Mann, wo bist denn? Aha, do steht er. Hätt ma ruhig e bissel entgegenkommen können. Friede sei mit euch, Bruder. Ich habe überall nach euch gesucht. Ich habe diesen Brief gestohlen. Lest ihn. Hoffentlich nützt er euch. Einen Brief. Sibrand. Aha. Aber des langt noch net. Türmchen, geh gleich mit um. Habt ihr was zum Maulen? Wahrscheinlich, oder? In den meisten Fällen schon. Ja gut. Mault nimmer. Altair, wo schaust denn? Is do die Lage gut? Aha, der do drüben, ha? Aber spring do obi. Spring. Do kommt's wieder auf. Die Nichteinhaltung dieses Dekrets wird mit Kerkerhaft Nein, ich tu mir nicht weh. Bin Profi. Auf Order Sibrands werden alle Handelsschiffe dem Deutschen Orden überstellt. Löscht eure Ladung. Die Schiffspapiere Kumpel, möchtest du was? müssen bis zum Mittag des morgigen Wo geht's jetzt? Aber hol dich. Das für amüsant? Tut das noch mal und wir werden sehen, wer zuletzt lacht. Warum war nix? Bin ein Heiliger. Ein Scheinheiliger. Der Hafen von Akkon steht unter dem Befehl von Meister Sibrand, dem ehrenwerten Magister des So, was möchtet ihr doch? Deutschen Ordens. Die Mannschaften werden für den Dienst in der Flotte ebenfalls dem Orden übergeben. Alle angelegten Schiffe müssen frei von Ladung und Mannschaften sein. Die Kapitäne melden sich beim Abgesandten des Deutschen Ordens, um neue Befehle entgegenzunehmen. Jeder Versuch, ein Schiff vor der Konfiszierung zu verbergen, wird schwerstens bestraft. Ja, und wie schaut's aus? Die Befragung. Gib mir doch. Watschen gekriegt. Ihr habt einen argen Fehler begangen. Mal kurz und schmerzlos, gell? Tu nicht lang umeinander. So, so, Kumpel, bist du Boxer? Haben diese Tiere nicht Profiboxer. als sich den Schädel einzuschlagen? Ausboxt. Nicht meine Schuld. Ich befolge nur Befehle. Wenn ihr euer Schiff zurück wollt, wendet euch an das Gericht. Darum geht es mir nicht. Sondern? Sibrand hat beinahe 100 Schiffe beschlagnahmt. Was hat er vor? Eine Blockade. Sie sollen auf die offene See hinaussegeln, um einen Blockadering zu bilden. Warum? Will Salah al-Din von der Seeseite her angreifen? Nein, es geht nicht um ihn, sondern um Schiffe aus der Heimat. Damit Richard keinen Nachschub erhält. Warum sollte ein Verbündeter Richards ihn derart schwächen wollen? Ich weiß es nicht. Fragt Sibrand. Es sind seine Befehle. Ich überbringe sie bloß. Bitte, lasst mich ziehen. Ich habe euch alles gesagt, was ich weiß. Es schmerzt mich, aber ich kann nicht riskieren, dass ihr ihm von mir erzählt. Oh, Scheiße, er sie. Komischer Name für die Saft, nicht, oder? Wobei, da kommt einer. Da schleichen wir freiwillig. Pass auf, schau mal, dieser. Der Hafen is da schön. Aber mein Finish is es domit. Der Depp geht mir weg da. Ihr habt mich wirklich überrascht. Diebstahl wird mit dem Tode bestraft. Haltet ein, bitte. Ihr tut mir weh. Wie merkwürdig. Willkommen. Ich habe alles, was ihr braucht. Sagt es mir doch. Diebstahl wird mit dem Tode bestraft. Bei der bin ich da drin. Müssen wir rum. Prévenez-moi si vous l'apercevez. Wir müssen hoch hinaus, eigentlich. Oder mehr do mit. Zu Diensten. Diebstahl wird mit dem Tode bestraft. Vorsicht! Diebstahl wird mit dem Tode bestraft. Und mit dir noch schön. Dann blechen wir auf den Schädel. Elender Dieb, du wirst sterben. Hört her! Heute und nur heute! Es gibt nichts, was ich nicht habe. Also, do spinnen se alle, gell? Katastrophe, du. Je te ferai trancher la main. Was für ein Narr. Lasst mich los, bitte. Maudit voleur. Je te ferai trancher. Ja, der Bahn, mir pressiert's. Wie lange muss ich das noch ertragen? Wer ist mein Ziel? Also, jeder. Bin du der Typ mit den Fahnen oder was? Ein drei durch. Haben sie euch in die Stadt gelassen oder habt ihr kämpfen müssen? Ah, vielleicht sollte ich respektvoller sein, denn ich brauche nun eure Hilfe. Ich habe letzte Nacht zu viel Zeit im Hafenbordell verbracht und dort die Frau eines teutonischen Ritters beleidigt. So sagt man jedenfalls. Jetzt ist mir eine Gruppe von ihnen auf den Fersen. Könnt ihr mir helfen mit eurer Klinge? Kehrt ihr zurück, bevor ich die Stadt verlasse, werdet ihr von meinem Wissen profitieren. Eliminieren. Wie schaut's aus, kommen die freiwillig? Nein, bitte geht nicht einfach. Nur ein paar Münzen. Haltet eure Augen offen. Meine Familie sterben. Geh weg, du blöde Kuh. Könntet ihr ein paar Münzen Bin beschäftigt. entbehren? Nein, ihr versteht das nicht. Ich bin arm, ja, ich brauche das Geld. Nein, bitte geht nicht einfach. Nur ein paar Geh weg da. Bitte. Bin auf Meucheltour. Also, die erste war einfach. Komischerweise. So, Nummer 2. Hi. Aber, Scheiße. Ohne heimlich. Also, bumm. Ja, die schießen schon. Wären wir zornig. Wir mögen. Bin die Rache Gottes! Beteiligt! Wird seiner Strafe nicht entkommen! Spüre den Zorn Gottes! Zorn. Spüre meine Klinge. Komm zurück! Magst es noch nicht wissen, aber du hast Verrat und wird dir niemals vergeben. Ja, wir sind noch fünf. Wir schimpft schon wieder. Hey, du, ha? Warte, Bruder. Was ist mit mir, du Narr? Erwärm dich! Ein Diener Gottes! Du, wie schaut's aus, wenn ich mal weniger? Warum noch dazu? Trifft die ganz gut. Die Rache Gottes! So, da hat er mir die Schnauze, gell? Der Blechgebiss. Was ist mit mir, du Narr? Du kannst nicht siegen! So, Frieden eigentlich jetzt schon, gell? Der Bell auf das Dumme ist, die muss ich alle heimlich erledigen. In 3 Minuten. Qui a fait ça ? Je veux savoir. Wer kann sowas getan haben? Bei der Wehr der Knabe da. Quoi ? Qui a fait ça ? Je veux savoir. Es sind Assassinen! Ja, warum die abgefallen? Ja, toll, schön. Euch hol ich mir. Ja. Das gibt eine andere Mission. Oder muss ich die machen? Wenn ich denn Überhaupt nicht schwer. Du, nehmt die Finger von mir. Na, na, sage mir, dass eine Schlacht, die du nicht gewinnen kannst. Komm, jetzt laaft's. Du, du, voll down. Blöde Kuh, hau ab. Wobei, die lebt noch schön. Die zuckt noch. Du, wart emal, geh mol do in die. Vielleicht gibt's ja noch andere Missionen. Dann los ich die aus. Der scheint mer e bissel lästig. Elender Dieb, du wirst sterben! Will mir denn niemand helfen? Er sollte aufhören, sich wie ein Knabe zu benehmen. Da vermiss ich die allerdings aa. Schaut doch gut aus. Passt, oder? Bestens. Kann dich net beklagen. Du beschwerst dich aa net. Halt! Ihr dürft nicht passieren. Passier eh net, ich spring. Also, was Neies hat er net aufdeckt. Jetzt probieren mer den annern Turm noch. Un wenn nix anneres hilft, dann muss ich's mache, die Mission. Dann komm ich hier wahrscheinlich net aus. Da drum? Bitte, Herr, habt ihr ein bisschen Geld? Nein, hab gar Geld. Gebt mir doch ein bisschen Geld. Warum? Ein paar Münzen. Wobei, da steht der schön. Aber ich brauche doch Geld, Herr. Ihr, ja, ihr. Ich erkenne diese Robe. Hütet eure Klinge, ich verrate euch nicht. Ich brauche eure Hilfe. Ich traf einen Mann, der mir nun nach dem Leben trachtet. Die Umstände sind nicht wichtig. Wisset nur, dass er es verdient hat. Bringt mich sicher zum Stadttor und ich werde euch belohnen. Eine Eskorte is mir lieber. Oh weh, vielleicht sollte ich die Wache holen. Die Wachen? Du, gell? Nein! Haltet sie auf! Er schluckt auf den, schön. Mit mir mit dir raufen. Seid erledigt! Gebt auf! Ton âme brûlera en enfer. Dafür wirst du bezahlen! Warum? Her damit. Purifier ton âme. So, traut euch. So, gell? Diable incarné. Je vais libérer ton âme. Ja, was jetzt? Kennt dich du aus? Aa net, oder? Lieber Gott, ein Assassine! Du, gell? Schluss damit. Da is er, mein Bruder. Der Weg weit. Heide! Wer schimpft denn? Also hier. Oh, warte mal. Fehlgeschlagen? Warum hab ich ihn erschlagen? Scheiße. Will er etwa gegen uns kämpfen? Da hab ich meiner Eskorte ein Messer reingehaut. Ich gebe auf! Das war zufällig. Das is gut, das is, da kann ich den Blöden nochmal mache. Was möchtest du da? Du, geh du zu von daheim. Ich glaub, im zweiten Teil waren die Missionen ein bissel ausgearbeiteter. Dafür wirst du bezahlen. So, schweig! Und lass das Blut sprechen. Puisse le Seigneur me donner la force dont j'ai besoin. Da brecht ihm die Beine. Kann ich die nicht droschen? Schleich dich, du. Passt, oder? Bruder, weiter geht's. Oh, der is enorm schön. Ein Mörder läuft frei herum. Gnädiger Gott, ein Assassine! Den weiß ich ja. Da liegt der Vorgänger schön. Strecke die Glieder! Ihr könnt mir nicht entkommen! Pass auf. Der Stocher. Du, gell? Der is fällig. Der bist du dran. Ja, aber komm näher, das trifft ja ganz gut. Wo bleibt ihr? Tu me fais perdre mon temps. Tu es fait. Rends-toi. Hey, ich mein, mit der Eskorte is ein bissel leichter. Ma colère sera terrible. Ja, also, mir klappt das. Seine Schwert wird dazu gemacht. Puisse le Seigneur me donner la force dont j'ai besoin. Je ne peux pas m'échapper. Non. Tu vas me le payer cher. Pass auf. Der hört ja gar nicht Blödsinn von vorn. Zum dritten Mal. Tut das nie wieder. Habt ihr das verstanden? Ja, mit seiner depperten Eskorte. Auf Dauer kriegt die Krise, gell? Bleib die Bäume da. Oder ich werde euch überleben. Sie gehören euch! Schon bald wirst du tot sein, bevor sie sich wehtun. Du magst es noch nicht wissen, aber du hast bereits verloren. Unverzeihlich. Du wirst deiner Strafe nicht entkommen. Wer wir sind, fünf. Er rennt in eine Sackgasse, das war's. Bin die Rache Gottes. Strecke die Glieder. Ich bin viel besser, als du je sein wirst. Ich bin der Teufel. Er war ein Diener Gottes. Stell dich deinem Muss, oder? Ich hätt ein Problem gehabt. Was möchtest du? Dann schau mal so. Jetzt kommt der her, von der gleich wieder auf. Wir beten ein bisschen. Aber der rummert. Der brödelt nimmer. Wo ist er hergekommen? Warum zeigt ihr mir nicht, wie gut ihr dient? Hier endet dein Leben. Du kannst mir nicht entkommen. Wie ist das möglich? Bumm, Finger weg von der Eskorte. Also, diesmal war's leicht. Ich brauche Essen. Ich habe Hunger. Nur ein Nein, geh weg. Ich bin beschäftigt, du blöde Kuh. Ich flehe euch an, Herr. Ich bitte euch doch nur um ein paar kleine Ich hab keine Münzen. Nein, bitte. Geh fix. Geh auf den Strich, du blöde Kuh. Nur ein paar Münzen, bitte. Aber ich brauche doch Geld, Herr. Ich bin arm, krank und hungrig. Hammer's? Exzellent. Nun sollte ich sicher sein. Ach ja, die Belohnung, die ich versprach. Hier ist sie. Diese Karte hat mir stets gute Dienste erwiesen. Ich hoffe, dass sie euch auch nützen kann. Ja, toll. Die Karte hätt er mir gleich geben können. Bei der Nachforschung beendet. Langt dir das schon oder brauchst du noch eine? Das langt schon, passt. Ab ins Büro. Nein, ihr versteht das nicht. Nein, ich versteh das auch nicht. Herr, ich brauch das Geld. Wo ist der Heide, der dafür verantwortlich ist? Narren, gebt den Weg frei! Verdammt nochmal auf Ja, bitte, da bin ich wieder auf die Fersen. Bewegung, verdammt! So, rennt! Verliert ihn nicht! Mit dir doch. Bin die Rache Gottes! Ja, die Rache Gottes. Die schleich mich. Hier endet dein Leben. Bald müde werden. Vorsicht! Die Schnauze voll. Ja gut, die möchten das so. So ertränkt sie im Blut. Diese Schweine. Ja, na, Freiwillige vor. Hilfetreffer. Ich bin viel besser, als du je sein wirst. Gott ist mit mir, du Narr! Kannst nichts gegen! Will er etwa gegen uns kämpfen? Gott ist mit mir, du Narr! Kannst nichts gegen! Ja, wir mögen noch. Die schmeckt wieder drauf. Und schön eingeschlagen. Die Verzweiflung, oder wie? Hat er davon. So, Nachschlag, her damit. Aber ich hab nie gehabt. Hat sie sich da rennt, oder was? Dieb! Das wird dich lehren zu stehlen! Also, Burm, jetzt bin ich fort. Tret mal langsam. Wo ist die Wache? Er wird sich noch verletzen und wenn das passiert, werde ich nicht helfen. Zurück im Büro, ja Gott sei Dank. Eine Plage war das. Seid gegrüßt, Bruder. Wie verläuft eure Suche? Beschissen. Ich weiß alles, was ich über mein Ziel wissen muss. Dann teilt euer Wissen mit mir. Sibrand soll von Sorgen zerfressen sein. Sein bevorstehender Tod treibt ihn zur Raserei. Er hat den Hafenbezirk abgeriegelt und verbirgt sich dort, wartet auf die Ankunft seines Schiffes. Das macht die Sache gefährlicher. Ich frage mich, wie er von eurer Mission erfahren hat. Die Männer, die ich tötete, stehen alle in Verbindung. Al-Mualem warnte mich, dass die Kunde meiner Taten sich ausbreiten würde. Seid auf der Hut, Altair. Seid dessen sicher, Rafik. Doch wird dies mein Vorteil sein. Angst wird ihn schwächen. Auf der Hut sein. Spule vor zu aktuelleren Gedächtnisabschnitten.